Hallöchen und herzlich willkommen zu meinem neuesten YouTube-Video. Die Geschichte, die ich euch heute vorlese, ist vom 10. November 2020 und handelt von zwei Menschen, die ich auf Teamspeak kennengelernt habe. Die sind also nicht erfunden und die Geschichte handelt von einem Traum, den ich in dieser Geschichte beschreibe. Die Geschichte heißt Das Haus in der Ferne. Marco und Vanni wohnen am Rande der Großstadt. Die Wohnung ist recht klein und das Leben ist manchmal nicht einfach, aber sie schlagen sich tapfer durch. Marco bestreitet das Leben der beiden mit seiner Arbeit als Baggerfahrer. Allerdings weiß er, dass Vanni gerne etwas mehr hätte als Zweizimmer, Küche, Bad in der Großstadt. Sie träumt vom Landleben. Die Großstadt ist stressig und hier möchte sie auch keine Kinder großziehen. Sie würde lieber in einem kleinen Dorf wohnen, wo es schön ruhig ist. In ihrer Freizeit spielen die beiden ein Computerspiel namens Minecraft. Dort finden sie Kontakte zu anderen Menschen, mit denen sie reden und lachen können. Über Teamspeak hat Vanni eine Frau kennengelernt, die in einem Dorf wohnt, keinen Garten hat, aber auf dem Balkon ihre eigenen Tomaten züchtet. Vanni träumt davon, eines Tages selbst viele Pflanzen zu haben. Haustiere mag sie auch, aber mehr als der kleine alte Hamster ist seit langem nicht drin. Es klingt wie aus einem Endzeit-Hollywood-Film, aber die Welt wurde von einer merkwürdigen Pandemie gebeutelt. Es ist es sind nicht so viele Menschen daran gestorben, wie anfangs befürchtet wurde, aber die Wirtschaft wurde ungleich in Mitleidenschaft gezogen. So sehr, dass es Menschen gab, die da glaubten, man habe den Virus nur freigelassen, um der Wirtschaft zu schaden, während man die Kassen der Behörden mit Bußgeldern füllt. Tatsächlich erscheint diese Theorie wahrscheinlich. Die Menschheit wurde vom Coronavirus nicht erheblich reduziert. Betriebe jedoch gingen pleite und viele Leute verloren ihren Job. Marco war von der Arbeitslosigkeit nicht betroffen, denn durch die genannten Umstände hatten die städtischen Behörden ausreichend Geld zum Erteilen von Bauaufträgen. Das Bauunternehmen, in dem Marco beschäftigt ist, hatte immer viel zu tun. Wenn Vanni aus dem Fenster sieht, kann sie in der Ferne ein Häuschen sehen. Es steht fernab der Stadt, mitten im Grün. Immer wenn Vanni aus dem Fenster sieht, träumt sie von einem eigenen Haus und einem Garten, in dem sie ihr eigenes Gemüse anbaut. Dann hätte sie mehr als nur einen Hamster. Sie hätte einen Hund, eine Katze, sie hätte ein Leben, sie hätte alles. Doch was sie hat, ist ein Haus, ein Garten, ein Traum in der Ferne. Marco freut sich, Arbeit zu haben, denn ihm ist bewusst, dass er in diesem Fall Glück hat, im Baugewerbe beschäftigt zu sein. Wanni hingegen ist als Hausfrau nicht unbedingt glücklich. Sie ist gerne zu Hause bei Marco, aber immer nur Haushalt ist ihr einfach zu wenig. In ihrer Verzweiflung begann sie in der Küche Kräuter und im Wohnzimmer Tomaten anzupflanzen. Marco betrachtet ihren Eifer mit Freude, doch insgeheim weiß er, dass etwas passieren muss, damit ihm seine geliebte Freundin nicht durchdreht. Es ist Freitagabend. Marco und Vanni sitzen wie immer an ihren Rechnern und spielen Minecraft. Vanni, setzt Marco an. Ich muss am Samstag arbeiten. Und das sagst du mir erst jetzt? Vanni ist aufgebracht. Tut mir leid, sagt Marco. Ich habe es heute erst erfahren. Ja, toll, sagt Vanni enttäuscht. Dann haben wir wieder kein Wochenende zusammen. Ich mach's wieder gut, sagt Marco. Großes Ehrenwort. Vanni lächelt wehmütig. Arbeit haben in allen Ehren, aber am Wochenende hätte sie Marco gerne bei sich zu Hause, um mit ihm gemeinsam Zeit zu verbringen und auch mal was zu unternehmen. Am nächsten Morgen verabschiedet sich Marco von einer sichtlich betrübten Vanni. Er versucht, ein positives Gefühl zu hinterlassen und bietet an, auf dem Heimweg einkaufen zu fahren. Soll ich auf dem Heimweg etwas mitbringen? Brauchst du irgendwas? Aus Trotz antwortet sie nicht sofort. Sie ist zu enttäuscht, um eine bodenständige Antwort zu geben. Vanni überlegt. Ein neues Zuhause mit einem riesigen Garten und ganz vielen Haustieren. Aber Vanni, das sind ja gleich 3 Wünsche auf einmal. Das geht nun wirklich nicht. Marco lächelt sich liebevoll an, streicht ihr eine Haarsträhne aus dem Gesicht und gibt ihr einen Kuss. Ich werde sehen, was ich tun kann, okay? Okay, antwortet sie.
Aber natürlich weiß sie, dass man ein Wunder nicht auf dem Heimweg von der Arbeit am nächsten Supermarkt kaufen kann. Das wäre ja auch zu schön, um wahr zu sein. Den ganzen Tag ist Wanni nun also unfreiwillig alleine. Gelangweilt räumt sie die kleine Wohnung auf, spült das Geschirr, füttert den Hamster und fragt sich nebenbei immer mal wieder, was Marco sich alles einfallen lassen könnte, um ihr diese 3 Wünsche zu erfüllen. Belustigt denkt sie an ein Puppenhaus, an Playmobil, an Lego. Ernsthaft? Fragt sie sich selbst. Glaubst du wirklich, er kauft dir ein Lego-Haus, um dich zu trösten? Nein, würde er nicht. Also was ist wahrscheinlich? Schokolade, das ist wahrscheinlich. Ein Strauß Blumen und eine Entschuldigungskarte, weil er auf die Schnelle kein Haus finden konnte. Dieser Gedanke muntert sie tatsächlich auf. Sie kennt Markus so gut. Eigentlich kann er sie gar nicht überraschen, aber eigentlich ist es genau das, was sie an ihm mag. Und am Ende freut sie sich sogar auf die Blumen. Egal, weil sie real sind. Kein Traum, sondern etwas Greifbares. Sie geht zum Wohnzimmerschrank und sucht nach einer Blumenvase. Dann hält sie inne. Wenn sie die Vase schon hinstellt, dann merkt Marco doch, dass sie es vorher schon wusste und wird enttäuscht sein, weil er sie nicht überraschen konnte. Das möchte sie nicht. Sie stellt die Vase zurück in den Schrank. Und was, wenn sie sich täuscht? Was, wenn er gar keine Blumen mitbringt? Dann würde die Vase da stehen und er würde sich schlecht fühlen, weil er keine Blumen mitgebracht hat und somit ihre Erwartung nicht erfüllt hätte. Aber wenn er ihr keine Blumen bringt, was dann? Ein Haus mit Garten und Tieren? Ja, klar, eben mal so auf die Schnelle. Dann wohl eher ein Vogelhaus, ein Chili-Anzuchtset und ein Tamagotchi. Bei diesem Gedanken muss sie wieder lachen und ihre Laune hebt sich mit jeder lustigen Variante, die ihr in den Sinn kommt, zu Häusern, Minigärten und Haustieren, die man in Spielzeugabteilungen und Blumenläden kaufen kann. Am Nachmittag sitzt sie auf dem Sofa und fragt sich, ob er tatsächlich ein Haus kaufen könnte. Aber wie würde er das machen? Und wann? Und wo? Und was noch viel schwieriger wäre, wovon würde er das bezahlen? Vanni überlegt. Woher könnte er Geld haben? Woher könnte er so viel Geld haben? In diesem Moment ist sie gezwungen, ihm zu unterstellen, dass er etwas verschweigt. Er hat Geheimnisse. Wie kann er nur? Aber dann besinnt sie sich. Böse Vanni. Wie kann sie ihm so etwas unterstellen? Marco hat keine Geheimnisse. Überraschung hin oder her. Dann greift sie sich an den Kopf. Sie spinnt doch. Sie hat diesen absurden Wunsch heute Morgen auf die Schnelle ohne Vorwarnung rausgehauen. Und nun soll er auf die Schnelle das Geld für ein Haus haben, sich während der Arbeit danach umsehen und am besten noch direkt vom Bagger aus den Kaufvertrag unterschreiben? Als ihr klar wird, in welch absurdes Gedankenkonstrukt sie sich da hineingesteigert hat, schämt sie sich. Großer Gott, wie konnte ihre Fantasie nur so mit ihr durchgehen? Das darf sie Marco nicht erzählen, das ist ja peinlich. Sie konnte doch nicht ernsthaft glauben, dass er aus dem Nichts heraus ein Haus kauft. Wenn er nun heimkäme und sie erwarten würde, dass sie die Koffer jetzt packen und umziehen soll, er würde sie auslachen. Peinlich. Erleichtert kommt sie zurück auf den Boden der Tatsachen. Sie geht an den Wohnzimmerschrank, holt die Vase heraus und stellt sie in der Küche auf die Spüle, um sie zu gegebener Zeit mit Wasser zu füllen. Als Marco heimkommt, findet er Vanni auf dem Sofa. Unerwartet heiter und gelassen. Natürlich hat er Blumen mitgebracht. Und natürlich ist eine Karte dabei. Vanni freut sich, weil die Welt wieder im Lot ist. Sie geht in die Küche, prüft, ob die Größe der Vase zum Blumenstrauß passt und füllt sie mit Wasser. Sie trägt die Vase mit den Blumen ins Wohnzimmer und stellt sie auf den Tisch. Marco wundert sich. Möchtest du gar nicht lesen, was auf der Karte steht? Vanni lächelt. Da steht, dass es dir leid tut, dass du auf die Schnelle kein Haus gefunden hast. Marco lächelt. Ja, so ähnlich. Vanni greift nach der Karte und klappt sie auf. Lust auf Urlaub.
Keine Entschuldigung, aber auch kein Haus. Nur diese kurze Frage, ob sie Lust auf Urlaub hat. Bunny starrt die Karte an. Dann beginnt sie unwillkürlich zu nicken. Ja, sie hätte Lust auf Urlaub. Sie schaut rüber zu Marco. Ja, ich würde gern Urlaub machen. Das ist gut, sagt er, dann pack die Koffer. Koffer packen, denkt Bunny. Das muss ein Traum sein. Bunny ist verwirrt. Damit hat sie nicht gerechnet. Urlaub, denkt Bunny, während sie packt. Das ist tatsächlich eine Überraschung. Und während die Kleidung den Weg in ihren Koffer findet, sucht Bunny eine Antwort auf die Frage, wie und wo man jetzt Urlaub machen könnte. Die Hotels sind wegen der Pandemie geschlossen. Ins Ausland können sie auch nicht. Die Regierung rät von jeder Reise ab. Marco betritt das Schlafzimmer und beginnt ebenfalls seine Sachen zu packen. Sie packen wortlos und tragen die Koffer runter ins Auto. Den Hamster und die Blumen nehmen sie übrigens auch mit. Und am Ende der Fahrt stehen sie vor einem Bauernhof. Fanny ist begeistert. Ein Bauernhof, das ist ja cool. Und wie lange bleiben wir hier? Marco grinst. Solange du willst. Fanny stutzt. Ich verstehe nicht. Er hält ihr einen Brief unter die Nase. Sie nimmt den Brief und liest. Liebe Fanny, ich habe dir eine Kiste mit Samen vor die Tür gestellt. Obst, Gemüse, Kräuter, du kannst alles mal ausprobieren. Es gibt Hühner, Kaninchen und Katzen. Der Hof steht zu eurer Verfügung, solange ihr wollt. Spielt ein bisschen Minecraft im Real Life. Träume sind da, um gelebt zu werden. Viel Spaß damit. Liebe Grüße, Miyuki. Ich hoffe, die Geschichte hat euch gefallen. Ich wünsche euch viel Spaß beim Zuhören. Ich danke allen fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal.